Hi Leute, wir haben hier einen CLA, der macht komische Geräusche. Ich führe es euch gleich mal vor und schaut mal, was es ist. So, das ist das Fahrzeug, ziemlich neu. Und der macht komische Windgeräusche. Jetzt ab 60, 70 km/h kommt dieses Geräusch. So, ich habe die Leiste ausgebaut und das Teil klingt sehr danach. So, nun schauen wir mal. Dieses Geräusch klingt ziemlich danach. Der Spritschutz vom Kotflügel. Schade, dass Mercedes total von der Qualität so langsam versagt. So, was mache ich in dem Fall? Ich habe so eine Fensterlippe gekauft aus dem Schrottplatz und werde die jetzt hier dazwischen reinquetschen, damit das nicht mehr spielt. Kann ich gerade euch auf der anderen Seite mal zeigen. Und zwar hier. Und das ist jetzt stabil soweit. So Leute, jetzt, ich beschleunige, schauen wir mal, ob das Geräusch noch kommt. Es ist nicht zu hören. Also, wenn ihr so ein komisches Klappern habt, das klingt wie wenn dieser Spiegel hier klappern würde, ist es in der Regel die Kotflügel-Innenverkleidung. Dann einfach irgendwie befestigen, quetschen oder bei Mercedes mal vorfahren und sagen, was die Sauerei soll. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bye.